Auf Glück allein will sich am 5. November niemand verlassen. Doch es könnte eine Rolle spielen, um ins Weiße Haus einzuziehen. Besonderes Augenmerk liegt auf den sogenannten Battleground States. Der wichtigste davon ist Pennsylvania. Wer dort gewinnt, wird Präsident oder Präsidentin der USA. Davon sind die meisten Experten überzeugt. Kein Wunder, dass sich Donald Trump und Kamala Harris in diesem Schlüsselstaat die Klinke förmlich in die Hand geben. Unser USA-Korrespondent Michael Wüllenweber war dort, um die Stimmung auszuloten. Johnstown, Pennsylvania, hat schon bessere Tage erlebt. Das mittlere Haushaltseinkommen liegt hier südlich von Pittsburgh gerade mal bei einem Drittel des amerikanischen Durchschnitts. Der Ex-Präsident hat sich angesagt. Die Warteschlange ist kilometerlang. Auch die sogenannten MAGA-Boys wollen hin. Vom Kamala-Hype will hier niemand etwas wissen. Wirst du schon nervös wegen des Hypes, frage ich. Nein, überhaupt nicht. Die Umfragezahlen sind manipuliert. Die Demokraten manipulieren nahezu alles. Wir wissen, wie es an der Basis aussieht. Trump-Rallies sind meist Happenings und mancher kann nicht genug davon bekommen. Du warst schon auf 86 Trump-Rallies. Warum? Donald Trump ist ein großer Führer und großer Entertainer. Eine Trump-Rallye ist die größte Show der Welt. Donald Trump ist der erste Rockstar-Superheld-Präsident. Er ist Iron Man-Präsident. In Johnstown hat Trump die Working Class im Visier. Für die, die es nicht in die Halle geschafft haben, gibt es draußen eine VD-Wall. Hinter sich hat Trump behelmte Arbeiter platzieren lassen. Kameradin Kamala hat Pennsylvania einen radikal linken Krieg erklärt. Sie zerstört die Wirtschaft eures Staates. USA, USA wird skandiert, auch vor der Halle, wo Trump es nicht hören kann. Bei den Themen Wirtschaft, Migration, Drogenkrise, Inflation, da docken seine Anhänger an. Mir ging es besser vor 4 Jahren, absolut. Alles ist teurer geworden. Essen, Strom, Gas. Wir haben unsere Ansprüche zurückgeschraubt. Wir sind nur einmal statt zweimal in Urlaub gefahren. Wir haben das Gefühl, wir haben nicht so viel wie im Vergleich zu seiner ersten Präsidentschaft. 1,5 Stunden redet Trump. So lange halten es viele allerdings nicht aus, stimmen lange vor Schluss mit den Füßen ab. Wie Fans, deren Team vor Ende 2 Tore hinten liegt. Heißt das schon was? Auch wir ziehen weiter. Wir fahren nach Philadelphia in die Metropole von Pennsylvania. Von Professor Burik wollen wir uns erklären lassen, warum Pennsylvania der Battleground-Staat ist. Pennsylvania ist heftig umstritten. Es hat eine Mischung von Demokraten und Republikanern und eine ziemlich zur Mitte hin orientierte Bevölkerung. Pragmatisch, nicht überideologisch. Deswegen ist es in Pennsylvania immer so knapp. Was faszinierend ist, es hat große urbane Zentren, aber mit 3 Millionen leben auch sehr viele Menschen auf dem Land. Pennsylvania ist Frackingland. 72.000 Menschen arbeiten in der Öl- und Gasindustrie und nirgendwo wird so viel gefrackt wie hier in Washington County, südlich von Pittsburgh. Dass Kamala Harris Fracking kritisch betrachtet, nimmt Terry McCullough ihr übel. Der Autofan will uns unbedingt seinen übermotorisierten Dodge zeigen, 800 PS. Das Autokennzeichen, too fast, zu schnell. Wir müssen es rausholen, das Öl, das Gas. Wir müssen es machen. Alles hier, die Reifen, die Autos, alles sind Ölprodukte. Wir brauchen es. Mich interessiert nicht, was die Demokraten sagen. Keine fossilen Brennstoffe. Es ist, wie es ist. Allerdings Anwohner der Fracking-Anlagen klagen über Gesundheitsprobleme und über solche Gaswolken, die über ihre Grundstücke treiben. Ich kann sehen, wie der Dunst über mein Grundstück weht. Rund 3-mal in der Woche. Innerhalb von 5 Minuten wurde ich krank, musste mich setzen, zitterte am ganzen Körper. Und am nächsten Morgen hatte ich überall Ausschlag. Wer gegen Fracking ist, wählt nicht Trump. Ein sicherer Hafen für die Republikaner ist diese Landkirmes. County Fair heißt das hier.
Diese junge Dame kauft sich ein Trump-Tuch. Ich frage, was machst du damit? Ich hänge es im Schlafzimmer auf. Demokraten laufen uns bei dem County-Spektakel nicht über den Weg. Wir müssten sie lange suchen. Nicht aber am Labor Day, am amerikanischen Tag der Arbeit, treffen wir auf George Huck. Er will für die Demokraten in Pennsylvania ins Parlament. Im Bus mit Männern der Minengewerkschaft geht's nach Pittsburgh. Nach dem Ausstieg von Biden engagieren sich mehr Menschen. Sie sind fertig mit Trump. Ich glaube, wir gewinnen die Wahl. Nein, ich weiß, wir gewinnen die Wahl. Pittsburgh ist das Mekka der amerikanischen Gewerkschaftsbewegung und hier wird viel für Harris und Walz marschiert. Selbst am Straßenrand ist kein Trump-Plakat zu sehen. Der Optimismus ist überbordend. Es gibt Tonnen von Enthusiasmus. Die Menschen sind voller Freude und Hoffnung. Sie beginnen, sich auf die Inhalte unserer Kampagne zu konzentrieren. Kamala Harris steht für die hart arbeitenden Menschen in Pennsylvania und Donald Trump unterminiert die ökonomische Sicherheit dieser Menschen. Unterstützung kommt auch vom republikanischen Trump-Gegnern. In New Hope, Neue Hoffnung, besuchen wir den Anführer des Widerstandes, den langjährigen republikanischen Abgeordneten Jim Greenwood. Hier bin ich mit Präsident Bush, er ist ein Freund von mir. Ich unterstützte ihn. Jetzt unterstütze ich die Demokraten. Hier ist Joe Biden und seine Frau Jill. Ich habe viel Geld für sie gesammelt. Wir simsen jedem Republikaner in Pennsylvania eine Message. Wenn du Kamala Harris unterstützt, drücke 1. Wenn du unsicher bist, dann antworte 2. Wenn sie 1 antworten, bitten wir sie, Wahlkampf für Kamala zu machen. Die unsicher sind, denen schicken wir Botschaften, warum wir als Republikaner Kamala Harris unterstützen können. As Republicans can support Kamala Harris. Es bleibt ein enges Rennen. Trump macht wieder Boden gut. Harris warnt. Wir wissen, es ist ein enges Rennen bis zum Ende. Ein enges Rennen bis zum bitteren Ende. Wir sollten uns von den Umfragen nicht in Sicherheit wiegen lassen. Nicht zufällig fand in Pennsylvania auch das TV-Duell statt. In Philadelphia. Die Stadt ist in Harris' Hand, wie das Land in Trumps. Hat das Duell etwas bewegt? Ein bisschen, sagen die Analysen. Für uns geht es von Philadelphia zurück nach Washington, D.C. Pennsylvania lässt sich nicht wirklich in die Karten schauen, wen es zum Präsidenten